Willkommen im Auftrag des ZDF für funk Ich hab's eh nicht mehr geschafft dahin. Nö, schon beleidigt. Ich fand das so geil, du hättest es sehen müssen, wie du mir voll in die Flinte reingelaufen bist, weil du nichts Böses gedacht hast. Alter, guck ich ja nicht so gierig, Junge. Ich guck doch nicht gierig, du Spinner. Und nimm deine Hand da weg. Also, wenn das hier vorbei ist, ne? Wenn das hier vorbei ist, möchte ich... Hört doch nicht alle zu, Mensch. Wenn das hier vorbei ist, hatte ich mir gedacht. Wir beide, ne? So eine kleine... also, ne? Hier ist süße Kräuter drin, aber weißt du? Ich wär gern, dass du mein süßes wärst, ne? Oh, ehrlich? Oh, ehrlich? Hallo und herzlich willkommen zur neuen Runde. Let's play together, World of Tanks. Hahahaha. Okay, weiter. An geht's, wir spielen, Daisy. Für die, die es doch nicht aufgefallen ist. War aber auf jeden Fall genial. Nichts leichter als das, mal ein bisschen ausweichen, mal ein bisschen hier fahren, mal ein bisschen links fahren. Wie gesagt, einmal frei sein, einmal dabei sein. Ja, was machen wir da eigentlich so lange? Ich muss meine ganzen Fertigkeiten und den Dings noch... Er guckt wahrscheinlich ein bisschen in seinem Stream oder so. Ach, leck mich doch. Er guckt seinen eigenen Stream. Oh, oh, oh. Was macht denn da wohl? Hey Leute, ich kann nicht mal mitspielen, ich will im Stream gucken. Wenn man beendet am Spielen, oh, schon vorbei. Ich kann wieder mitspielen. Oh, ne, das Stream geht wieder los. Ihr seid schlimm bescheuert. Oh, scheiße. Oh, boah, der fällt so richtig. Oh. Huh, huh, huh. Das Stream geht wieder los. Ich will nicht mehr mitspielen. Oh, Alter, das Stream ist schon wieder vorbei. Huh, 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 huh. Huh, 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 huh. Come on, let's jump. Huh. Huh, huh. Huh, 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 huh. Huh, huh, huh. Huh, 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 huh. Huh, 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 huh. gelaufen oder so ich bin es echt ich bin es ich bin es mein Gott du Vogel alter du dreckiger Kackvogel ich bin fast tot ich will Spaß ich will Spaß ich geb Gott ich geb Gott mein Bettmobil fährt 210 wups die Polizei hat's nicht gesehen das macht Spaß das macht Spaß das macht Spaß ich will Spaß das geht hier auf den Spielplatz daddy ist total locker lässig ich hab hier ich hab hier die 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 Todesängste verstehst du ich muss mich mit irgendein verfickten wie heißt das scheiß Ding Safe Cop Typen auseinandersetzen und die geht spazieren mit unserem geistig behinderten Kiddie schönen Katagankind wir haben eine Lampe und ein bisschen Munition und damit halten wir ja auch alles auf nicht wahr ja komm jetzt wird's lustiger ich hab ein Dirtbike ja toll nochmal sterben nein nein ja ich warte da warte still halten ich halte voll still jo ist weg kannst weiterfahren oh guck mal warte warte still halten alter hier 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 warte wo hier unter dir alter der sitzt genau vor dir was machst du denn alter herrlich so kurz offen die Dingsen hier alter ist das dein Ernst der fährt mich um was ein Spacken ey so ein Filmlappen naja egal ist ja super KI ja wer oh es ist doch zum kotzen ne fickt doch die hinne wie viel kommen denn aus dem Mülllaster Schicksal Batman ja halt die Fresse kämpf nicht dagegen sollt's die Schnauze halten ja und ihr haut mich am besten einfach nochmal ein bisschen ja danke ich blute das möchte ich das wollte ich genau deswegen habe ich mich gerade verbunden um gleich wieder zu bluten double double du hast mir gleich drüben wo bist du mach hin wolltest du mir noch sagen wo du bist ja wo ich bin im Himmel sieben Sekunden Raid Time ist das ja das ist das